Und du warst nicht einmal 19 Jahre alt. Oh mein Gott, du war 19 Jahre alt. Oh, ich liebe dich mehr als du sagst. Meine Damen und Herren, ihr wisst, was das ist. Das ist dein Junge, Shady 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 One and Only. Heute sind wir wieder zurück. Okay guys, ich bin Shady Shady Unziger. Alright guys, so today we are going to check out Ranhad May. Alright, ich habe Ains reaction video. Ranhad May, Hannes Vader, Konstantin Werker, S East and Zeit. Okay, it is time. It is time guys. Yeah, it is time for me to check this out as well. So when I say too much guys, we are going to jump on this right away. And check this out. But before we start, guys smash like some friends. Give me some love. Let's go straight to action. And check this out. Alright guys, let's do this. Let's do this. Let's do this. I also want to say thank you guys for all the support, guys. You guys have support with me. And so far I've been enjoying it, okay? I'm having a good time. And I hope you're having a good time like I am as well, guys, okay? So let's do it. Let me entertain you. Okay, Frank May take this. Let's go. So I have the lyrics on the side. Here are the men. Here are the men. Oh my God. der sanft über das gräberfeld steigen auf deinem kreuz finde ich tote soldat keinen namen nur ziffer und jemand hat die zahl 1916 gemacht und du warst nicht einmal 19 jahre oh my god he was 19 jahre old got her for such a very young age ja auch dich haben sie genauso belogen so wie sie es mit uns heute immer noch tun und du hast ihnen alles gegeben deine kraft deine jugend dein leben oh my god cut off at a very young age have you ever loved a girl oh my soldier have you ever loved a girl life got so short wir leben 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 Warst Soldat, um zu sterben, nicht um jung zu sein. Vielleicht dachtest du dir, ich falle schon bald, Nehme mir mein Vergnügen, wie es kommt, mitgemacht. Dazu warst du entschlossen, hast dich aber dann Vor dir selbst geschämt und es doch nie getan. Ja, auch dich haben sie schon genau so belogen, So wie sie es mit uns heute immer noch tun. Und du hast ihnen alles gegeben, Deine Kraft, deine Jugend, dein Leben. Soldat, gingst du gläubig und gern in den Tod? Oder hast du verzweifelt, verbittert, verruht, Deinen wirklichen Feind nicht erkannt bis zum Schluss? Ich hoffe, es traf dich ein sauberer Schuss. Oder hat dein Geschoss dir die Glieder zerfetzt? Ich habe nie gedacht, wie es die Soldaten ist. Ich habe nie über ihre letzten Momente gedacht, wie sie fühlen. Und du hast ihnen alles gegeben, deine Kraft, deine Jugend, dein Leben. Es blieb nur das Kreuz als die einzige Spur von deinem Leben, doch hör meinen Schwur. Für den Frieden zu kämpfen und wachsam zu sein, fällt die Menschheit noch einmal auf Lügen herein. Dann kann es geschehen, dass bald niemand mehr lebt, niemand, der die Milliarden von Toten begräbt. Doch längst finden sich immer mehr Menschen bereit, diesen Krieg zu verhindern. Es ist an der Zeit, ja, dich haben sie schon genau so bewogen, so wie wir es mit uns heute immer noch tun. Und du hast ihnen alles gegeben, deine Kraft, deine Jugend, dein Leben. Und du hast ihnen alles gegeben, deine Kraft, deine Jugend, dein Leben. Und du hast ihnen alles gegeben, deine Kraft, deine Jugend, dein Leben. Die Weise, dass sie uns zu lieben sind, sie uns zu lieben sind wie heute. Sie geben ihnen ihre Kraft, ihre Jugend, ihre Leben. Aber sie lieben uns zu uns heute. Sie sagen, dass sie nicht 19 Jahre alt waren, wenn sie sterben sind. Sie wissen, wie sie lieben? Sie lieben sich jemanden? Sie lieben sich eine Frau zu lieben? Natürlich nicht. Sie waren nur 19 Jahre alt. Sie haben noch nie erlebt ihr Leben, aber sie haben alles gegründet. Sie lieben sich an euch und sie lieben mich. Sie lieben sich an euch aus, wie sie lieben uns heute. Sie sagen, ich hoffe, dass eine Schleifung hat dich getroffen. Vielleicht neednest du dein Energiewende bei dem Zeitpunkt, aber ich hoffe, dass ein Schleifung hat dich getroffen. Und ich hoffe, dass in deinen Graben, wer weniger Hand und schief, ich hoffe, dass du dich für die Geweben wirst. Wie die weiß? Vielleicht nur eine Hand, der für die Geweben ist. Sie gab dir alles von der schmutz, der sie lieben uns zu uns heute. Das ist verrückt. Das ist verrückt, man. Wenn ich das Publikum bin, dann bin ich nicht sicher. Ich werde nur sitzen da unten. Weil die Wahrheit von diesem Song ist so wahr. Wir müssen die Welt verhindern. Wir müssen diese Messungen hören, man. Die Leute müssen diese Messungen hören. Es ist Zeit für die Leute zu erwarten. Es ist Zeit für die Welt. Die Welt des Endes. Es geht weiter und weiter und weiter und weiter und weiter und weiter. Ich werde niemals aufhören. Ah! Anyway, das macht mich in meine Gefühle. Es macht mich in die Gefühle. Es macht mich in die Gefühle. Ja, aber es ist ein schönes Song. Die Messungen in dieser Zeit hält es wahr. Es ist ein starkes Messungen. Wir müssen die Wahrheit auf Zeit herausfinden. Wir müssen lernen, die Deception. Wir müssen wissen. Wir müssen die Welt verhindern. Wir leben in Frieden und Einheit. Bitte, Humanität. All right, Leute. Danke für diese Request, Leute. Okay. Es macht mich in die Gefühle. Peace out. Danke. Danke. Danke.